missionnaire Royaume des Vainqueurs. A venu la source 25 à Lemba Terminis. Donc il était en mission en Allemagne. Ist hier in Deutschland. Il se connaît avec notre pasteur Alpha Matthäus de Saint-Chamelet d'Or de Ingolstadt. Alphonse Matthäus aus Ingolstadt. Donc à partir de lui, also durch il ihn nous a canalisé. hat uns. C'est ainsi, profitant de son séjour ici en Allemagne, profitant de son séjour en Allemagne, Also profitieren wir davon, dass er hier in Deutschland ist. Nous l'avons invité de venir partager avec nous la parole de Dieu. Und deswegen haben wir ihn hier eingeladen. Nous sommes dans la joie d'accueillir l'homme de Dieu. Dans la joie d'être avec vous ce matin, à disons cet après-midi déjà, et que le Seigneur vous bénisse. Est-ce qu'on peut incliner nos têtes dans la prière? Je peux se comparer à ta bonté ce matin, Seigneur. Et là, comment vous êtes beaucoup comme ça, maintenant, bolingona yo na tombo na lenonza. Que pamboli ozambe malamu osalibisa ngolo. Yako sangana kati nesika oyo. Donc, pamboli présence na yo pe to pamboli atmosphère spirituelle agréable. Oyo na liko régner na kati nesika oyo. Kolo to tiki moment on na maboko na yo. To mondeli ete ensemble mokona lelo ezala mokolo oyo to kopika expérience ya sika kolo na bolingo na yo. Expérience ya sika ya faveur, expérience ya sika ya kembo na yo. Expérience ya sika na témoignage na pomo na biso na kati ya kotambo na biso elongo na yo. Tika ete molimo mosanto azala ya kotambwisa nyonso na tina ete Yesu Kristo azala lokumu na kati na esika oyo. Tika ete tozala instrument na maboko na yo po te libota na yo epambolama na moko na yo. Totiki esika ependo molimo mosanto na tina ete topesa nkembo na Yesu Kristo na kombo na Yesu tobondeli tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Tu peux te mettre un petit peu acclamé pour le Seigneur. Acclamez la colère sur ma boque. Acclamez la colère sur ma boque, madame. Offre à Dieu des acclamations. Amen. Gloire à Dieu de reprendre. Amen. Est-ce que tu peux saluer de quoi aller faire bénéficier? Tu peux prononcer même des paroles de bénédiction pour la reprendre pour la mokoneya lelo. Amen. Amen. Wir segnen den Herrn für die Gnade, die er uns gegeben hat, mit euch zu sein. Ich danke dem Pastor und alle, die mit ihm zusammenarbeiten. Pastor Alpha. Durch ihn habe ich den Weg bekommen, hier zu sein mit euch. Pasteur Otko présenté, comme on aura pasteur Achille Ndolo, Pastor l'église Royaume des Vainqueurs à Kinshasa. Von der Gemeinde Königreich der Überwinder. En fait, Nazareth na Israël sika o na en Allemagne parce Ich que bin nach Nazareth Deutschland gekommen. na cadre ya académie d'été.
weil ich zu einer Akademie musste, in einer Universität in Frankfurt. Ich wurde dort eingeladen, wie als ein Manager, und es war dort vorbei. Und deswegen hat es dazu gebracht, dass ich herkommen kann. Und von diesen Gelegenheiten profitieren mit meinen Brüdern und Schwestern in dieser Gemeinde. Möge der Herr euch segnen für diese Gelegenheit. Wir nehmen Chapitre 2. Chronik Kapitel 26. 2. Chronik Kapitel 26. Von Vers 3 bis 5. Des Chroniques chapitre 26, du 3e au 5e verset. Est-ce qu'on peut s'élever pour honorer la parole de Dieu? Nous lisons le livre des Chroniques chapitre 26, 2. Chronik Kapitel 26, Vers 3 bis 5. Jusqu'à 5 au nom de Jésus. Amen. Osias avait 16 ans lorsqu'il devint roi, et il régna 52 ans à Jérusalem. Sa mère s'appelait Jécolia de Jérusalem. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel, entièrement comme avait fait Amastia, son père. Il s'appliqua à rechercher Dieu pendant la vie de Zacharie, qui avait l'intelligence des visions de Dieu. Et dans le temps où il chercha l'Éternel, Dieu le fit prospérer. Dans le temps où il rechercha l'Éternel, Dieu le fit prospérer. Da Jehova suchte, gab Gott ihm Gelingen. Il y a d'autres versions qui disent dans les... Es gibt manche Versionen, die sagen, wo er sich wirklich den Herrn suchte, hat Gott ihm Erfolg gegeben. Amen. Amen. Ihr könnt euch setzen im Namen Jesu Christi. Wir klatschen für den Herrn. Amen. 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 Ich möchte mit euch etwas teilen über les nouvelles expériences avec Dieu dans la prière. Über neue Erfahrungen. Aber heute möchte ich dir sagen, dass der Herr zu mir gesagt hat, dass ich dir sagen soll, dass es für dich besser ist, dass du neue Erfahrungen sammelst mit ihm im Gebet, im Dienst Gottes. In deinem Leben, tu as vu beaucoup de choses avec Dieu. Dieu. So viele Dinge schon gesehen. Mais Dieu m'a dit de te dire, aber Gott hat mir gesagt, dass ce n'est pas encore suffisant. dass nicht nur das ist. Il tient et il veut, und möchte, qu'au bout de ton expérience, il y a ça. Dass du neue Erfahrungen sammelst mit Gott. Dans le passage il y a 2 Chroniques chapitre 26 verset 3 à 5. 2. Chronik Kapitel 26 Vers 3. Die Bibel zeigt uns über einen jungen Mann, der 16 Jahre alt war. Mit dem Alter von 16. Ich weiß nicht, ob es Menschen gibt, die hier gerade 16 Jahre sind. Er war 16 Jahre alt. Er gegeben, dass er König wird in Jerusalem. Und sein Name ist Hosea. A combien mokonzi pe Bible dit qu'il a régné pendant 52 ans à Jérusalem. Er wurde König und er hat 52 Jahre lang regiert als König. Ich möchte zu der Jugend heute sprechen, die gerade Gott soll ich singen, weil ich sehe, welche Arbeit ihr tut. C'est possible. Es ist möglich. Amen. Als ein Jugendlicher, dass der Herr Halleluja und in eine Dimension bringt. Amen. Der Herr ist fähig, Jugendliche zu erheben. La royauté, ce n'est pas pour celui qui est toujours adulte. Königreich ist nicht nur für die Menschen, die der Herr nahm einen jungen Mann, der 16 Jahre fing an, über die erwachsenen Männer und Frauen. Und dieser junge Mann,
Il a régné pendant 50 ans. Hat 52 Jahre lang regiert. Amen. Alléluia. Amen. Secret n'est la Guinée. Was war sein Geheimnis? La Bible nous dit, Die Bibel sagt zu uns, il rechercha l'Éternel. er suchte den Herrn. Il cherchait toujours de nouvelles expériences avec Dieu. Eine neue Erfahrung mit Gott. Et c'est ce qui avait affermi son règne. Und was sozusagen seinen Herrschaft sozusagen noch etabliert hat und gestärkt hat. Er suchte den Herrn. L'expérience il y a 6 ans. Neue Erfahrungen mit Gott im Gebet. Die Bibel sagt, weil er den Herrn gesucht hatte, gab Gott ihm gelingen. Wenn du von Vers 7 bis Vers 15 liest, er hat ihn über ihn gemacht, über die Philister, über die Araber, über die Moniter. Der Herr hat ihn sozusagen erhoben. Und er lernte weiterhin den Herrn zu suchen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Meine Geschwister, ich möchte dir etwas sagen. Das Christentum bezieht sich auf die Beziehung mit Christus bzw. mit Gott und mit der Gemeinschaft mit Gott. Ein Christentum, was in der Beziehung zwischen Gott und dem Menschen steht, besteht aus neuen Erfahrungen mit Gott. Wenn neue Erfahrungen nicht da sind mit Gott, ein Christentum wird so werden wie Christentum wird wie eine tote Religion. Es wird wie eine schwache Religion werden. Wenn du beim Wandeln mit Gott oder beziehungsweise suchst nicht, dass du neue Erfahrungen mit Gott erlebst. Du bist wie ein religiöser Mensch. Un ministère qui ne sera pas fructueux. Und ein Dienst, was nicht erfolgreich sein wird. Parce que tu vas te contenter des expériences passées avec Dieu. Weil du immer noch auf die alte Erfahrungen beharren willst. Ich spreche zu einer Person heute Nacht, wo du dich gerade befindest, gerade erlaubt ist, dass du dieses Wort gerade hörst. Der Herr spricht zu dir. Es soll ein neuer Beginn sein, dass in deinem Herzen l'expérience sur sa liste est déjà passée. Dieu a encore beaucoup de choses à accomplir au travers de toi. Etwas zu tun mit dir in dieser Stadt, in diesem Land Deutschland, in dieser Stadt München. Ne te contente pas seulement. Zähle nicht nur. Quand tu étais venu, tu étais en train de pour s'emmener là. Dass du, wenn du gesegnet warst, dass du anfängst zu beten. La réalité de l'Europe, c'est quoi? Il faut avoir des documents. Was ist die Realität hier in Europa? Man muss Papiere besitzen. Nous avons des frères même qui nous appellent pasteur. Voilà ma situation. Schau meine Situation. Dieu a déjà agi pour toi. Du hast schon bestanden. Cette expérience-là, ce témoignage-là, dieses Zeugnis déjà passé. Ist schon vergangen. Tu priais, tu jeûnais. Du fastest und betest. Oui, tu as eu ce que tu étais en train de Du hast das, was du gebetet hast oder gebeten hast zu Gott. Tu t'es content de ça. Aber du freust dich nur über das. Du freust dich über das, obwohl Gott dich in eine andere Dimension bringen möchte. Warum erniedrigst du dein Gebetsleben? Warum erniedrigst du deine Gemeinschaft mit Gott? Plusieurs jours à Dieu dans la prière. Warum gibst du nicht Gott mehr Tage im Gebet? Aber heute reduzierst du dich an Gott. Und Gott erwartet dich in der Gegenwart Gottes. Damit er viele Dinge in deinem Leben erfüllt. Ja, wirklich, mein lieber Geschwister. Wir sollten neue Erfahrungen mit Gott haben. Alléluia. Die Welt gibt uns so viele Lessons, Lehren, danke, Lehren. Wisst ihr, Science et technologie, Wissenschaft und die Technologie, il y a toujours
Jedes Mal gibt es neue Entdeckungen in der Wissenschaft und in der Technologie. Ich wohne in Afrika und ich bin in Europa. Jedes Mal in Europa gibt es immer neue Sachen. Die suchen neue Erfahrungen in der Technologie, in der Wissenschaft. Même les formations, même si nous avons une formation, ich parle von der Lehre. On a reçu une formation en allemand. Es gab es noch nicht in meinem Land. Parce que pour travailler chaque jour die Menschen pour la technologie, für die Technologie und für die Wissenschaft. Sie suchen neue Erfahrungen. Si la nature, wenn die Natur uns das lehren kann, in der Beziehung mit Gott, wir müssen unsere Beziehung neue Erfahrungen in Gebet. Das möchte Gott in unserem Leben. Durch das Gebet. In seiner Gegenwart. Der Herr möchte, dass du neue Erfahrungen sammelst. Dass du neue Segnungen erfährst. Il y a encore beaucoup de choses, bien aimées. Es gibt noch so viele Dinge, die der Herr für dich möchte. Er macht es nicht zufällig. Wenn du in Apostelgeschichte Kapitel 10 liest. Dieu ne fait exception de personne. Alléluia. Amen. Et pas Nzambe ezala mamte que oyo aza mobali aza mwasi oyo azali kein Vorzug, das ist die Frau, das ist ein Mann, das ist meine Tochter, mein Sohn, etc. Er möchte eine neue Erfahrung mit dir sammeln. In der Bibel, außer Usia, der Gott gesucht hat, wenn du weiterliest, siehst du, von den Menschen, wo wir die Zeugnisse lesen, sie suchten Gott, dass sie neue Erfahrungen sammeln, dass sie etwas Neues erleben. Es funktionierte nur durch Gebet. Ich nehme ein Beispiel von der Frau namens Anna. Anna hatte ein Problem der Geburt bzw. der Fruchtbarkeit. In ihrem Problem blieb sie in der Liebe Gottes. Hat der Herr sie nicht beantwortet. Eine neue Erfahrung. Eine Erfahrung von einer Frau, die nicht gebären konnte. Sie wurde beleidigt, aber der Herr hat sie Kinder gegeben. Sogar mehr als der andere Frau. Es gab eine Frau, sie wollte eine neue Erfahrung mit Gott sammeln. Jedes Mal, wo ich in den Tempel gehe, die ich gelesen habe in der Bibel, diese Frau, existiert dieser Gott nicht. Sie suchte den Herrn und sie hat neue Erfahrungen gesammelt. Amen. Amen. Meine liebe Geschwister im Herrn, wie auch in deinem Leben, zähle nicht darauf, worauf du schon hast oder was du gerade besitzt. Schaue darauf, was Gott fähig ist, in deinem Leben zu tun. Was dich zum Beispiel zur Schande bringt, was dich erniedrigt, was dein Leben erniedrigt. Der Herr ist hier, um es zu vollrichten. Er möchte, dass du eine neue Erfahrung sammelst. Je mehr du in der Gegenwart Gottes bist, desto mehr wirst du Antworten bekommen. Die Bibel sagt, die Leute, die in Wirklichkeit nichts machen, aber wenn du in seiner Gegenwart bleiben wirst, was der Herr für dich möchte, ist seine Gegenwart in deinem Leben im Gebet, dass du das erlebst. Du bist sehr lange in den alten Dingen. Oh, ich habe für jemanden gebetet, er wurde geheilt. Ich habe gebetet, ich habe evangelisiert, etc. Es ist gut.
Aber es ist schon vergangen. Aber jetzt neue Dinge. Amen. Dieses Jahr sollte nicht so enden. Weil der Herr hat etwas vorbereitet. Gehe in die Gegenwart. Suche den Herrn. Halleluja. Amen. In der Bibel gibt es Menschen, die neue Erfahrungen gesammelt haben mit Gott, indem sie in der Nacht gebetet haben. Ich möchte Gott erleben. Eine Erfahrung zusammen, wenn ich in der Nacht bete, damit ich Antworten bekomme. Jesus selbst in der Nacht, beziehungsweise in ganzen der Früh betete er. Lass mich dir sagen, du kannst eine neue Erfahrung sammeln, wenn du in der Nacht betest. Ich möchte von 1 Uhr bis 2 Uhr, je nachdem beten, jedes Mal. Und du wirst neue Erfahrungen sammeln mit Gott. Die Apostel waren im Gefängnis. Sie beteten in der Nacht. Was passierte? Sie haben nicht in Erfahrung gelebt. Sie suchten in der Nacht den Herrn. Eine Erfahrung in der Nacht. Sie haben auch in dieser Erfahrung drinnen. Und sie wurden besucht von Gott. Und die Tore der Gefängnisse sind zerbrochen. Manche Tore werden erst geöffnet. Du wirst nur diese Erfahrungen sammeln in der Nacht, wenn du betest. Bittet dich der Herr gerade eine neue Erfahrung mit Gott. Stehe auf im Gebet. Suche den Herrn in der Nacht. Ihr kennt einen Bruder namens Gideon. Warum stand er auf? Damit er die Altare von Baal zerstören kann. Hat er sie nicht zerstört? Es war eine Erfahrung im Gebet mit Gott. Vielleicht hat er auch eine Erfahrung in der aber er hat eine andere Formel in der Nacht. Wenn er in der Nacht aufsteht, das, was er sucht, ist in seinem Herzen. Weil die Nacht ist eigentlich die Zeit der Ruhe. Wenn du in der Nacht aufstehen möchtest, vielleicht ist es zu schwer. Ist die Zeit der Ruhe. Aber Gideon in der Nacht stand auf. Eine neue Erfahrung mit Gott. Er hat Sachen gesehen. Betest du in der Nacht? Hast du diese Erfahrung? Such der Herr die geben kann, nur wenn du in der Nacht aufstehst, um zu beten. Halleluja. Mache diese Erfahrung. Den Herrn anzubeten in der Nacht. Und du wirst sehen, was der Herr tun wird. Halleluja. Amen. Wir brauchen neue Erfahrungen mit Gott. Wo wir gerade angekommen sind, brauchen wir das. Eine neue Erfahrung. Wisst ihr, Dieu n'est pas limité. Gott ist nicht begrenzt. Wir begrenzen Gott. Notre source de bénédiction, unsere Quelle der Segnungen ist Gott. Ich weiß es nicht, aber ich weiß. Es gibt eine Person, die segnet. Und das ist unsere Quelle. Alléluia. Si les hommes te bénissent, wenn Menschen dich segnen, bénédiction, diese Segnung erreicht jemanden nicht oder macht jemanden nicht reich. Wenn der Herr segnet, bei Gott die Quelle ist, wirst du die Segnungen erleben, die jemanden reicher macht, aber irgendetwas. Warum können wir neue Erfahrungen mit Gott sammeln? Das bedeutet, dass Gott unsere Quelle ist. Alléluia.
Amen. Amen. Et source. Wisst ihr, die Source, il faut combattre la gambo. Die Quelle muss man pflegen. Pflegen. Das Wasser, was wir trinken, schickt das Wasser in den Fluss und das Fluss endet oder mündet in einem Meer. Wir müssen die Quelle pflegen. Et dans la présence de la prière. Im Gebet, in seiner Gegenwart. Wenn du diese Quelle pflegst, behütest, wirst du gute Erfahrungen. Diese Quelle wird Wasser in den Flüssen, in Seen geben. Der Herr sagte zu Abraham, ich werde dich segnen und du wirst die Quelle der Segnungen sein. Wenn du neue Erfahrungen sammeln kannst, ist, wenn du verstehst, dass der Herr die Quelle die Quelle, wir sind auch eine Quelle durch Abraham, weil die Verheißungen, die Abraham gegeben hat, sind geschehen durch Jesus Christus. Halleluja. Amen. Je mehr wir den Herrn suchen, deine Quelle wird niemals auskommen. Versteht ihr, was ich sage? Deine Quelle wird niemals auskommen. Gib neue Erfahrungen im Gebet mit Gott. Wisst ihr, das Wasser? Du kannst damit sehr vieles machen. Du kannst damit waschen, du kannst es trinken, du kannst damit kochen, du kannst damit alles machen. Und wenn du deine Quelle des Gebets nimmst, wirst du neue Erfahrungen sammeln mit Gott. Ich möchte dich trösten, dich ermutigen, neue Erfahrungen mit Gott zu sammeln. In der Bibel gibt es Menschen, die gebetet haben, dass die Sonne stehen bleiben soll und es stand. Wir können das bezeugen und wir kennen dieses. Josua wollte eine neue Erfahrung sammeln. Halleluja. Er betete und sagte, möge die Sonne stehen bleiben, und sie blieb stehen. Die Sonne kann auch stehen bleiben in deinem Leben, in den Problemen, die dich verunsichern. Wenn du im Gebet bleibst, wirst du das erfahren. Ein anderer Bruder der Schwester betete, möge Feuer runterkommen und dieses Opfer zerstören. Wenn wir jetzt beten und sagen, dass das Feuer runterkommt und es kommt runter, das sind neue Erfahrungen. Das Feuer, was runtergekommen ist, war vorher in der Gegenwart Gottes war. Das Feuer kann auch kommen in deinem Leben. Wenn du dich hingibst in Gebet, dass diese Sehnsucht in deinem Herzen steigt, den Herrn zu suchen, auch wegen deiner Zeit. Der Herr wartet auf dich, neue Erfahrungen zu sammeln. Meine liebe Geschwister im Herrn, der Herr ist Liebe. Der Herr ist der Herr, der Gnade. Seine Gnade ist noch nicht vorbei. Seine Gnade ist noch nicht vorbei. Seine Segnungen sind noch nicht vorbei. Aber alles ist von uns abhängig. Amen. Amen. Neue Erfahrungen mit Gott. Deswegen Gott. Das ist das, was Gott nicht möchte. Ich möchte, dass wir beten, dass wir den Herrn anbeten, beziehungsweise zu ihm beten, damit der Herr, an den du glaubst, dass du heute eine Entscheidung triffst. Ab heute, dass der Herr, ich möchte mit dir, wenn ich mit dir wandle, dass ich eine neue Erfahrung sammle. Wie ich dir diene,
dass ich eine neue Erfahrung sammle. Ich weiß, dass du sehr viele Dinge schon getan hast. Aber ich möchte eine andere und eine weitere Dimension. Alles, was du schon gemacht hast, aber ich möchte mehr von deiner Kraft, eine weitere Dimension in deiner Gegenwart. In deiner Gegenwart. Amen. Lass uns bitte aufstehen.
Yondo, aujourd'hui maintenant, temps et la circonstance. Yondo, pesa kinganzela na zala libosole kolona yo. Na mokona lelo. Moloboli na mosika po minga na kati. Tonga polo na mosika na yo. Yonde. Moloboli na ngalo bane kolona yo. Molona posta baka baka mona sike na mona yo. Nanzela na lo sambo. Na bonde ni na kombo na Yesu. Molima wa santu. Atoni sama na kombo. Atoni sa poste ko lukayo. Merci.